So, spricht der Teufel. Ah, da wären wir. Little Guy wartet schon auf dem Flugfeld. Kann es gar nicht erwarten, mit all seinen Codes und Passwörtern abzuhauen. Und die Kisten? Jetzt hätt ich schon, wenn ich die eingesammelt hab. Scheiße. Dort die bescheuerten Dinge muss ich nochmal einsammeln. Geht das beim Wohnen? Oder muss ich aussteigen? Muss aussteigen. Nicht der beste Plan. Der Rocketman, wo ist er? Kein Rocketman. Sind wir richtig? Wir haben hier was. Schickt Verstärkung. Vorbei geht, du. Da ist der Bastard! Granaten gefällig? Und es rumpelte. Der Fix hat das Ding. Und er schoss mich aus der Hosen. Ah, da wären wir. Little Guy. So, kann man Mission abbrechen? Schon auf dem Flugfeld. Kann es gar nicht erwarten, mit all seinen Codes und Passwörtern abzuhauen. Ja, Kumpel, einmal probier ich's noch. Da kann ich mich gehen um. Weil zwingen muss ich nicht machen. Das ist doch eine Mission. Eine etwas penetrante Mission, ha? Also die Buben sind geflogen. Konnte ich nicht verleugnen. Ja, mit der Rocketman. Gefunden. Der Fix. Aber ich zucke noch. Ein bisschen. Eine Granate zur Verdauung. Sag doch mal, ob das Energy. Alle gut. Die Nummer mit dem Flugzeug. Im Grunde muss doch grad durchheizen, gell? Mit Vollgas. Helfen Sie mir etwa, das Land zu verlassen? Nicht wirklich. Mein Freund, bringen Sie Little Guy zu uns, damit wir an seine Informationen kommen. Freunde, wir fliegen. Wer hätte gedacht? Hätte ich nicht gemeint. Oh nein, Sie bringen mich zu den Roaches. Oh doch. Bitte nicht. Ich lade alle Passwörter und Codes für Sie runter. Jetzt gleich! Der Heli geht noch. Und wo war das jetzt? Scheiße, das weiß ich. War der Gegenverkehr. Ah, da wären wir. Ich glaab, mein Vorteil wär gewesen, wenn ich meine Augen nach vorn gekriegt hätt. Statt nach hinten. Kann es gar nicht erwarten, mit all seinen Codes und Passwörtern abzuhauen. Ja, pass auf, Mann, deine Taktik. Die funktioniert schon. Mit ein bisschen Glück. Ja, pass auf, da brittelt der rein. Wie ein Damischer. Jawohl, Mann. Ja, du doch. Bumm, war nix. Fleischwunden. Du Heiliger. Aber Mona, die mir haut sie, mit Ding. Helfen Sie mir etwa, das Land zu verlassen? Nicht wirklich. Mein Freund, bringen Sie Little Guy zu uns, damit wir an seine Informationen kommen. Und Vollgas abheben. Das ist der Plan. Also trifft die, oder? Ja, pass auf, der Gegenverkehr, wohin der gemacht? Wo du links hängen? Oh nein! Sie bringen mich zu den Roaches. Bitte nicht. Ich lade alle Passwörter und Codes für Sie runter. Jetzt gleich. Pass auf, pass auf. Aber bringen Sie mich nicht zu Razman. Alles klar. Gut, er hat uns alle Codes und Passwörter verraten. Wir haben noch einen koreanischen Hacker, der seinen Platz einnehmen kann. Little Guy ist also unwichtig. Machen Sie mit ihm, was Sie wollen. Der Little Guy, haben wir's endlich. Ja, Gott sei Dank. Also, bumm, die Mission war haarig. Und weil die so haarig war, machen wir jetzt eine Pause. Und da fliegen wir jetzt, pass auf. Öl gegen Blut. Da drunten. Oder moin die noch, hä? Weil die gleich da is. Kann ja nur schlimmer werden. Achtung, Sturzflug! Jawohl. Was ist das für eine Gangstervilla, schön? Die Roaches. Haben die was? Ja gut, mal schauen, wir nicht da. Die machen wir noch. Der bis auf Weiteres geschlossene internationale Flughafen von Panau war heute Schauplatz einer blutigen Tragödie, als einige verurteilte ausländische Straftäter unter mysteriösen Umständen explodierten und mehrere panauische Regierungsvertreter mit in den Tod rissen. Die Polizei hat bereits die Ermittlungen aufgenommen. Weil ich Sie brauche. Man sagt, das Öl ist der Lebenssaft eines Landes, Scorpion. Es wird überall benötigt. Für nahezu alles. Und wir alle verbrauchen es. Der Großteil des aus Brunei importierten Öls fließt in die schwer bewachte Emas Hitam Raffinerie. Diese Anlage müssen wir kontrollieren. Wenn Sie mein Freund sein wollen, Scorpio, helfen Sie meinen Soldaten. Gehen Sie mit meinen Leuten. Der hat mir eine Festung zu übernommen. Du, gell? Öl gegen Blut. Sie müssen mich nur sicher in das Herz der Anlage bringen. Dann hacke ich das System und überschreibe Ihre Steuercodes. Hey, es wird langsam Zeit, dass wir den Laden übernehmen. Und Sie, Scorpio, bringen mich rein. Wir haben hier was. Schickt Verstärkung. Verdammt, wir kommen nicht durch. Scorpio, helfen Sie uns, den Eingang zu öffnen. Irgendwo da drin muss ein Schaltfeld sein. Wir werden angegriffen! Verteidigt die Haupttore! Alter, wo du? Du Lümmel. Die Torsteuerung, pass auf, Buam. Gleich hammer freie Bahn. Muni, Granaten. So, passt das? Einer do. Er hat es geschafft! Vorwärts! Scorpio, Scorpio. Wer sonst? Gut, der Eingang ist gesichert. Alle Mann zu mir! Feindliche Verstärkung! In Deckung bleiben und Position halten! Da ist er! Geht over hier. Kommt zu Scorpio. Da is es, de Bengel von Panau. Und wir kommen durch. Sie fliehen! Vorrücken! Pass auf, eine Bombe hier zwischendurch. Ha! Geschafft! Los jetzt! Wir müssen in die Raffinerie vorrücken! Geh weg, ich fahr viere. Mit der Partykutsche. Ja, guck mal, so zittert. War der Plan gut? Du, oder? Der Plan überzeugt die alle. Los, los, los! Sichert die nächste Blockade! Energie brauch ich ohne. Jawohl. Vorrücken! Wir sind fast da! Was gibt's da? MG, jawohl. Blende so. Gebt ihm Deckung! Keine Deckung, Taurus. Alles klar, los, los, los! Hier seid ihr doch. Die Bombe aufs Hirn. Feinde auf dem Laufsteg! Lauf, steh owwe, du. Gut mit der Catwalk. Er hat es geschafft! Vorwärts! Also rumpeln tut er nicht schlecht, gell? Okay, ich hacke mich an diesem Terminal in Ihr System. Scorpio, halten Sie sie auf, bis ich die Steuercodes geändert habe. Aufhalten, haben wir gleich. Jawohl. Halten Sie sie auf, bis ich hier fertig bin. Starte Rakete! Wir starten Raketen. Oder wie schaut's denn aus? Rakete fliegt! Vorsicht, Luftabwehr. Und, wenn nicht. Starte Rakete! Das Klump ist Schrott, gell? Wie schaut's unten aus? Rakete gestartet! Den Techniker verteidigen. Und? Keine Sau mehr do. Starte Rakete! Oder seht ihr nur einen? Ihr Feinde, wo ist er? Seht ihr einen? Also der fiedelt da rum. Und wo ist der Feind? Keine Sau mehr do, schön. Haben wir einen Fehler in der Matrix, oder wie? Wenn ich den weghau? Oh Mann, nein! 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 Ja und? Der Spinner. Oh. Der bin ich gescheitert. Ich befürchte, er wird nicht ausgelöst. Pass auf. Okay. Ich hacke mich an diesem Terminal in Ihr System. Scorpio, halten Sie sie auf, bis ich die Steuercodes geändert habe. Ja, Mann, ich halte. Halten Sie sie auf, bis ich hier fertig bin. Wo is der jetzt? Oh. Da unten der Heli. Moment, kriegen wir her. Bringen wir es zu Ende. Herr Kommandant. Hinfort mit dir. Pech für dich, Compadre. Geschafft! Jetzt gehört sie uns! Nett, dass ihr mir passt. Ja, bitte noch e bissel kleiner mache. Das ist doch ein Chaos. Ich bin ja. Ausgezeichnet, Scorpio. Diese Anlage ist für unsere Organisation ein echter Gewinn. Jawohl. Bringt nämlich Kohle, ihr seht das. So, passt das? Passt, oder? Ja, pass auf, Mann. Leg mal die Pause ein. Mein PDA, Moment dann. So, wieder mal den Einflussbereich vergrößert. Da drum. Bei den Roaches. Aber bevor wir wieder Mission machen, werden wir pausieren. Okay, Leute, dann beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.